Nochmal, ich versteh nichts. Joel! Was ist denn? Dein kleines Mädchen. Sie ist mit einem unserer Pferde abgehauen. Verdammt, wo lang? Komm mit! Ich hab sie gerade wegreiten sehen. Geh wieder rein. Hilf denen einander aufzuräumen. Okay, sei vorsichtig. Ja, ruhig, ruhig. Da, da sind Spuren. Na komm. Na komm. Sie kann doch nicht weit sein. Wir finden sie. Keine Sorge. Dieser Dickkopf. Macht sie das öfter mit dir? Eigentlich nicht. Ich weiß nicht, was sie hat. Tja! Hier geht's nicht weiter. Na los! Äh, Lee, was soll das denn bloß? Gehen wir. Da! Spuren! Okay, gut. Komm! Wo, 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 wo! Ja! Ich geb dir Deckung! Wie viele sind es? Verdammt, viel zu viele! Ach, da bist du ja, Erschloch! Geh außenrum! Ich geb dir Deckung! Geh ran! Stopp weg damit! Sieh! Geh! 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 Neh! Ach, Entdeckung, ich geh hier ran. Hey, geht außen rum! Verdammter! Greif deine Flanke! Ach, Entdeckung! Ach, Entdeckung! Ach, Entdeckung! Ach, Entdeckung! Ach, Entdeckung! Ach, Entdeckung! Das waren alle! Ach, Entdeckung! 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 Okay, na los. Die Spur geht hier weiter. Hoffentlich ist sie entkommen. Gehen wir. Okay, na los. Okay, na los. Na komm. Gehen wir. Sieht sich aus. Vorsicht. Ali? Ali? Ich bin hier. Oh, Herrgott. Ich hatte Wasser. Ihr solltet euch mal unterhalten. Was? Was? Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Aber ist irgend zu schnell. Oh, Herrgott. Ich bin hier. Ich bin hier. Jagde dich. Sieht sich aus. Ich bin hier. Sieht sich aus. Ich bin hier. Vielen Dank. Der Comic, den sie liest. Der Comic, den sie liest. Der Comic, den sie liest. Filme? Welcher Rock zu welchem Shirt passt? Das ist schräg. Steh auf. Wir gehen. Komm. Und wenn ich nicht will? Weißt du überhaupt, was dein Leben bedeutet? Hä? Einfach weglaufen? Dich selbst in Gefahr bringen? Das ist ziemlich bescheuert. Na, dann sind wir wohl beide voneinander enttäuscht. Was willst du von mir? Gib zu, dass du mich die ganze Zeit loswerden wolltest. Tommy kennt das gezeigt. Besser als… Vergiss es! Tut mir leid, aber ich vertraue ihm mehr als mir selbst. Hör auf mit dem Scheiß. Wovor hast du solche Angst? Dass ich so ende wie Sam? Ich kann mich nicht infizieren. Ich komme gut zurecht. Wie viele Beinahe-Unfälle hatten wir schon? Na, bis jetzt ist es doch ganz gut gelaufen. Und ab jetzt läuft es noch besser mit Tommy. Weißt du, ich bin nicht sie. Maria hat mir von Sarah erzählt. Ellie! Du bewegst dich hier auf verdammt dünnem Eis. Es tut mir wirklich leid für dich, Joel. Aber ich habe auch jemanden verloren. Du hast keine Ahnung, was für Lust heißt. Alle, die mir wichtig waren, sind entweder gestorben oder abgehauen. Alle, außer dir, verdammt. Also sag nicht, dass ich bei jemand anders sicherer bin. Denn das macht mir einfach nur noch mehr Angst, verdammt. Du hast recht. Du bist nicht meine Tochter. Und ich bin ganz sicher nicht dein Dad. Und ab jetzt gehen wir getrennte Wege. Lass das jetzt. Wir sind nicht allein. Zwei kommen gerade rein. Und es sind schon welche da. Ich suche hier. Such hier drüben. Ich weiß, dass du hier bist. Das ist nicht leer. います Oh, religious! Oh, look. Oh, fuck. Oh, fuck! Oh, fuck! Oh, fuck! Oh, decreases. Viener. Oh, fuck! Verzeihung! Halt vorsichtig. Du wirst hier nicht rauskommen. Verzeihung! Das war's für heute. Wow! Okay, alles sauber. Gehen wir raus zu den Pferden. Alles klar. Brauchst du Hilfe? Geht schon. Na los. Pferde auf. Pferde auf. Pferde auf. Pferde auf. Wow! Das ist es. Heute machen wir einen Kinoabend. Wo ist dieses Labor? Am anderen Ende. Universität von Ost-Colorado. Die Bighorns. Ellie, runter vom Pferd. Gib es bitte Tommy. Ich würde es gern behalten, wenn es dir recht ist. Na los, ich sage es nicht nochmal. Was hast du vor? Naja, deine Frau macht mir Angst. Ich will nicht, dass sie wütend wird. Tut mir leid, dass ich das Pferd gestohlen habe. Ey, komm mit zurück und lass uns nochmal drüber reden. Ja, du kennst mich. Ich bin ein sturer Bock. Universität von Ost-Colorado. Und wie finde ich dieses Labor? Im Forschungstrakt. Sieht aus wie ein großer Spiegel. Könnt's nicht verfehlen. Pass gut auf deine Frau auf. Du bist immer willkommen. Okay? Alles klar? Alles klar. Adios, kleiner Bruder. Na los. Like-a- avaient. Los. Los. Vielen Dank.